Ich habe ein paar Infos für euch. Heute ist ein Video von mir released worden, aber nicht auf meinem Kanal, sondern auf dem Kanal von der TubeCon Schweiz. Wir haben heute zusammen das Lyrics-Video zum TubeCon-Song Better Together released. Da ist ein kurzer Ausschnitt davon. Wenn du das ganze Lyrics-Video sehen willst, der Link dazu ist unten in der Videobeschreibung. Heute ist nicht nur mein allererstes Musikvideo überhaupt released worden, nein, heute verlose ich auch noch zwei TubeCon-Tickets, damit zwei von euch können live mitsingen, wenn der Song auf der grossen Bühne performt wird. Zum eins von den beiden Tickets zu gewinnen, schreibst du einfach unter das Video im Kommentar #TubeConCH und dann, wieso du das Ticket gewinnen willst. Ich werde mir dann am 20. zwei Leute raussuchen, die ich anschreiben werde, und am 24. gebe ich dann bekannt, wer die beiden Tickets gewonnen hat. Wenn du jetzt irgendwie geschafft hast, solltest du nicht mitbekommen, was die TubeCon eigentlich ist. TubeCon, das ist das grösste Social Media Event von der Schweiz. Wenn du so Bock hast, mal so ein paar Stars aus YouTube oder Instagram zu treffen, dann komm doch an TubeCon. Aber an der TubeCon kann man nicht nur Leute treffen, sondern es gibt auch Workshops. Und zwar findet der Workshop, den ich zusammen mit dem Can und jemandem vom Like Mac mache, im Workshop Room 1 statt und wird vom 6 bis am 6:45 am Abend sein. Also unbedingt zu meinem Workshop kommen, wenn du an der TubeCon bist. Kauft so keine Tickets, also Tickets jetzt schon verschenken müssen. Nein. Die Tickets habe ich schon gehabt, wo der Verkauf noch nicht mal gestartet hat. Ich habe einfach auf den passenden Moment gewartet, um zwei von euch Tickets zu schenken. Und was könnte ein passender Moment sein, als jetzt, wo wir Better Together, den TubeCon Song, released haben.